Egal, ob du den Advent bei Burger King feierst, auf dem Bahnhof zwischen den Zügen oder draußen. Oder ob du zu Hause die 4 Kerzen anzündest. Der Fimo Adventskranz steht dir immer zur Seite. Ich rolle Fimo Weiß auf Stufe 3 aus. Ich rolle Fimo Rot auf Stufe 3 aus. Ich schneide Streifen aus meinem Fimo Weiß. Meine Streifen sind 0,5 cm dick. Den Schritt wiederhole ich jetzt mit Rot. Ich lege im Wechsel meine Streifen. Ich fange mit einem roten Streifen an, dann folgt ein weißer. Du brauchst insgesamt 8 rote Streifen und 7 weiße Streifen. Wenn ich meine Streifen aneinandergereiht habe, dann glätte ich sie mit dem Acrylroller. Ich nehme die Streichholzschachtel und wickle sie mit Fimo ein. Damit ich meinen Adventskranz anzünden kann, schneide ich beide Seiten der Zündfläche frei. Dazu nehme ich eine Schablone. Die beiden Zündflächen habe ich ausgeschnitten. Die Streichholzschachtel lässt sich ganz normal auf- und zuschieben. Für die Seitenteile rolle ich Fimo Weiß wieder auf Stufe 3 aus. Die Seiten des inneren Elements verkleide ich nun ebenfalls mit Fimo. Als Kleber verwende ich Fimo Liquid. Ich schneide die Löcher für die Kerzen ein. Ich arbeite mit Hilfe einer Schablone. Die ist genauso groß wie meine Streichholzschachtel. Dann schneide ich los. Nachdem ich mein Fimo ausgeschnitten habe, steche ich ebenfalls die Pappe durch. Das Loch muss so groß sein, damit die Geburtstagskerze hineinpasst. Für den Adventskranz nimmst du dir eine grüne Fimo-Kugel. Außerdem brauchst du ein Modellierwerkzeug mit Spitze. Steche jetzt mit der Spitze durch die grüne Kugel. Jetzt formst und drehst du deinen Adventskranz, bis er dünn und in der Mitte ein breites Loch hat. Für die Zweige nimmst du dir eine kleine Fingernagelschere, die leicht gebogen ist. Jetzt schneidest du dir die Zweige. Den Adventskranz lege ich jetzt zwischen meine Löcher. Nun folgt die Weihnachtssternkellen. Für die Weihnachtssternkellen brauchst du insgesamt 7 verschiedene Farben. Für den Blütenstempel nehme ich Gelb, für die Blütenblätter Weiß, Rot und eine Mischung aus Rot-Weiß. Für die Blätter nehme ich ein helles Grün, ein dunkleres Grün und ein ganz dunkleres, fast schon schwarzes Grün. Ich fange mit dem Blütenstempel an, dafür brauche ich Gelb und Rot. Fimo Rot rolle ich auf Stufe 7 aus. Du nimmst zuerst das Fimo Gelb und schneidest es in Trapezform zu. Mein gelbes Trapez packe ich jetzt in Fimo Rot ein. Ich reduziere nun das Stück. Aus meiner reduzierten Kellen schneide ich nun 5 gleich große Stücke. Für die Mitte nehme ich etwas Rot. Rundherum lege ich jetzt meinen Blütenstempel. Weiter geht es mit der Blütenkellen. Jetzt brauchst du dein Fimo Weiß und die Mischung aus Rot und Weiß. Fimo Weiß rolle ich auf Stufe 1 aus. Meine Rot-Weiß-Mischung rolle ich wieder auf Stufe 1 aus. Ich schneide nun ein Quadrat 7 auf 7 cm aus meinen Fimo-Stücken. Ich halbiere mein Quadrat und lege nun die beiden Dreiecke aufeinander. Das gleiche wiederhole ich mit Fimo Weiß. Mein rotes und mein weißes Dreieck lege ich leicht versetzt nebeneinander. Die Spitzen, die oben und unten überstehen, schneide ich ab. Fertig als Rechteck gebe ich das Ganze jetzt in die Pastamaschine und stelle meinen Farbverlauf her. Ich kurble auf Stufe 1 ca. 20 Mal, bis sich die beiden Farben schön miteinander vermischt haben.
Meinen Farbverlauf strecke ich jetzt bis zur Stufe 7. Meinen Farbverlauf lege ich jetzt im Zickzack zusammen. Meinen Farbverlauf, den ich jetzt im Zickzack zusammengelegt habe, bleibt unten rund, oben forme ich ihn spitz zu. Als nächstes legst du dir die Äderchen in dein Blütenblatt, dafür verwende ich die Fimo-Farbe Rot. Fimo Rot rolle ich auf Stufe 7 aus. Ich lege jetzt das Blütenmuster mit meinen roten Fimo-Streifen. Wenn dein Blütenblatt in etwa so aussieht, dann ist es fertig. Nun kannst du es reduzieren. Aus deiner reduzierten Cane musst du jetzt 10 Stücke schneiden. Du brauchst 5 Stück, die etwas kleiner sind und 5, die etwas größer sind. Um den Blütenstempel legst du jetzt deine Blätter. Dabei musst du aufpassen, dass die weiße Seite im Blütenblatt immer in eine Richtung zeigt. Nach der ersten Reihe kleinerer Blätter folgt die zweite in groß. Aus dem hellen und etwas dunkleren Grün stelle ich nun wieder einen Farbverlauf für die Blätter her. Ich rolle das helle Grün bei Stufe 1 aus. Dann nehme ich das etwas dunklere Grün und rolle es wieder bei Stufe 1 aus. Anschließend nehme ich beide Farben, das helle Grün und das etwas dunklere, lege die beiden Farben übereinander und kurbel bei Stufe 1 meinen Farbverlauf. Sieht dein Farbverlauf in etwa so aus, nimmst du wieder deine Pastamaschine und streckst den Farbverlauf bis zur Stufe 7. Deinen dünn gestreckten Farbverlauf rollst du jetzt auf. Du beginnst beim hellen Grün. Nun folgen die Konturen fürs Blatt. Dafür nimmst du das ganz dunkle Grün. Das dunkle Grün rolle ich bei Stufe 7 aus. Deinen Farbverlauf packst du in das dunkle Grün ein. Dann nimmst du deine Cane und formst eine Seite spitz zu. Sieht deine Cane jetzt so aus, schneidest du mit dem Messer das Muster in das Blatt. Die Flächen dazwischen lege ich wieder mit dem dunklen Grün aus. Sieht dein Blatt fertig mit dem Grün eingelegt so aus, dann nimmst du deine Cane und reduzierst sie. Aus deiner reduzierten Cane schneidest du dir jetzt 5 gleich große Stücke. Deine Blätter setzt du jetzt in die Cane ein. Dazu schneidest du unten ein kleines Dreieck in das Blatt ein. Mit dem Loch voraus setzt du es nun auf die Blütenblätter. Genau so verfährst du jetzt bei allen 5 Blättern. Der Weihnachtsstern sieht jetzt so aus. Zum Reduzieren fülle ich die Stellen dazwischen jetzt mit Fimo Weiß auf. Nach dem Reduzieren sieht die Cane so aus und kann auf den Adventskranz gelegt werden. Du hast mein Video bis zum Schluss angeschaut. Modellieren mit Fimo ist genauso entspannend wie ein Ausflug im Frühling. Möchtest du gerne mehr zum Thema wissen? Dann schau dich um im Kanal oder lass mir ein Abo da. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!